gesehen, die Server sind irgendwie nicht da, überlastet, whatever. Und ja, das habe ich nicht freigeschaltet und ich sollte da auch von Amazon irgendwie wie viel Geld kriegen? Ich glaube 1 Mille. Okay, hier das neue Menü, dieses ja, Trophäe verdient, der erste von vielen. Alles klar, souverän gewonnen mit 4,3 Sekunden Abstand, 4,4, wenn man aufrundet.